Hallo und willkommen in meiner Schmiede. Ich hatte mal wieder große Lust umzubauen und dachte mir, ein Elfengeneral schadet nie. Natürlich mache ich es mir nicht ganz so einfach und baue einfach irgendeinen Elfengeneral. Nein, ich wollte gerne einen bauen, der sowohl für Hoch- als auch für Dunkelelfen nutzbar ist. Da kam mir dann ein Adeliger aus Nagaryt in den Sinn und deswegen wird es jetzt ein Hoch-Dunkelelfengeneral. Wie ihr ja alle wisst, kommt vor dem Umbau erstmal der Abriss. Ich säge dazu den gedruckten Echsenritter hier in der Mitte durch, denn ich brauche den Oberkörper nicht, da habe ich einen schöneren. Wenn der Oberkörper abgetrennt ist, kommt der erste Test, wie der neue Oberkörper aussitzt und welche Feinarbeiten notwendig sind, damit beide Teile besser zueinander passen. Ein bisschen Feinarbeit ist noch nötig und während ich diese Feinarbeit gemacht habe, habe ich mir wunderbar in den Daumen geschnitten. Deswegen, wenn ihr das macht, seid vorsichtig. Die Beine werden mit dem Oberkörper durch Messingdraht verbunden. Dafür ist noch ein bisschen Anpassungsarbeit notwendig und anschließend werden die Teile angebohrt und zusammengeklebt. Das Ganze habt ihr bestimmt schon 100 Mal gesehen bei mir und das geht auch relativ fix, deswegen beschleunige ich das jetzt erstmal. Der Oberkörper, den ich für das Modell benutzt habe, hat jetzt einen kleinen Nachteil. Wie ihr ja schon gesehen habt, hat er nur auf einer Seite einen Schulterpanzer. Warum das so ist, weiß ich nicht. Vielleicht will die Person, die die Rüstung normalerweise trägt, schlicht und simpel den rechten Arm abgeschlagen bekommen. Möglich ist ja alles in dieser Welt. Jetzt ist die Sache eben so, also brauche ich einen neuen Oberkörper bzw. den Schulterpanzer von diesem hier. Der wird einfach abgesägt und als nächstes der Oberkörper des Modells angepasst, denn der Mantel hängt ein bisschen über die Schulter hinaus und das muss weg. Das hat diesmal auch ganz ohne ein Blutopfer geklappt. Anschließend wird wieder gebohrt und alles mit Messingstiften verbunden. Der Arm wird auch eingesetzt, denn da kommt der Schulterpanzer ja schließlich drauf. Natürlich muss auch am Schulterpanzer selber noch ein bisschen was abgetragen werden, damit er richtig passt. Bevor der Kopf aufgesetzt wird, muss natürlich erstmal noch der Mantel modelliert werden, denn eigentlich gehört da ja ein ganz anderer Kopf drauf. Da ist dieses Mal absolut nichts Besonderes dran. Ich fülle einfach nur die Lücke auf und dann modelliere ich den Faltenwurf des Mantels. Zum Schluss wird der Kopf aufgesetzt und ich gleiche die Falten noch etwas an, damit alles gut zusammenpasst. Wichtig ist hier bei den Falten, weniger ist oft mehr. Zu viele Falten würde merkwürdig aussehen, zu wenige aber auch. Ein gutes Mittelmaß ist da notwendig. Zum Abschluss kommt das Schwert an die Reihe. Dazu habe ich eine Abstimmung gemacht und danach fiel die Entscheidung auf das Elfenschwert auf der rechten Seite. Neben dem liegt das Schwert eines Draugers und danach kommt noch das Schwert, wie es schon im Original verbaut ist. Wie immer wird das Ganze gestiftet und mit Messingdraht verbunden. Zum Abschluss jetzt hier der fertige Elfengeneral. Wie gesagt, er soll als Hoch- und als Dunkelelf durchgehen, von daher ist er ein bisschen zahmer als ein Dunkelelf eigentlich aussehen würde und ein bisschen wüster als ein Hochelf. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und wenn es das getan hat, dann lasst mir einen Like oder Kommentar da, abonniert den Kanal, teilt das Video und läutet die Glocke. Eben alles, was ihr so von YouTube kennt und bis bald in meiner Schmiede.